Bonjour mesdames et messieurs, j'espère que vous avez passé un Halloween très splendide et on recommence à jouer. Luigi's Mansion 3. Grüß mich. Nein. Luigi's Mansion 3, beim letzten Mal haben wir das Hotel betreten, sind in den Keller runter, den Grosshätti befreien. Der Grosshätti hat da sein Zelt aufgeschlagen. Ich nicht gewusst, dass wir gehen campen, aber gut. Das sieht mal nach Camping aus. Ah, der Gamerstuhl, ja. Farbe nehmen wir noch. Willkommen im Labor. Diesen transportierbaren Labor handelt es sich um eine weitere brillante Erfindung. Text, nicht so schön. Robust, sicher, klimatisiert. Was will man mehr? Ich muss immer noch eines Tages brauchen würde. Wie gut, dass ich es hierher gebracht habe. Uhu. Popi. Du musst wissen, warum ich im Hotel bin? Das ist eine lange Geschichte. Hier die kurze Version. Man hat mich reingelegt. Das ist eine kurze Version. Ich erhielt eine Einladung von einer Person, die ich als Inhaberin dieses Hotels ausgab. Besagte Dame verkündete, dass sie eine wertvolle Sammlung von Geistern auf der ganzen Welt besitze. Natürlich konnte ich keinen Geisterforscher, der etwas auf sich hält, einem so verlockenden Angebot widerstehen. Also nahm ich die Einladung an. Doch als ich hier eintraf, nun ja, es war natürlich nur eine Falle. Ich wurde in ein Bild gebannt und meine wertvollste Geistersammlung wurde konfisziert. Ah! Und damit auch meine Geister weg, die du einmal so fleißig für mich eingefangen hattest. Auch König Buhu, dass ich ihn hier verloren habe, geht mir richtig unter die Haut, mein Lieblingsgeist. Oh, mein Gott. Was? König Buhu schwebt frei in diesem Gebäude rum? Hey. Die Hotelinhaberin? Oh, was hat sie nur angerichtet? Luigi, du bist jetzt unsere einzige Hoffnung. Aber die Chancen schlecht stehen. Sei nicht zimperlich und gib alles. Hol mir meine Geistersammlung zurück. Deinen ersten Schritt hast du bereits getan, indem du einige Geister gefangen hast, Luigi. Es ist Zeit, mir die jetzt zu übergeben. Ah, alright. Wieso soll ich Zeug für dich machen? So weit, so gut. Dann fangen wir an, fleißige Geister. Und denk dran, immer mal im Labor vorbeizuschauen. Ich richte jetzt die Galerie ein, in die du die Geister betreiben kannst, die du bereits gefangen hast. Wow. Hm? Warum guckst du komisch, Luigi? Hab ich was Wichtiges vergessen? Like, why are we here? Oh, natürlich. Du musst ja deine Freunde und deinen Bruder retten. Dann habe ich gar nicht gedacht. Aber egal. Du bist das Hotel ohnehin bis zum letzten Winkel erforschen. Also auf der Suche nach den Freunden und nach Geistern. Und der Arbeit zwar leichter gebe ich dann meine bis dato großartigen Erfindungen. Bum, bam, bam. Ich nenne es Virtual Boo oder kurz VB. Got it. Ah, got it. Eine Notiz gilt, wenn man Realität eine Farbe gibt, rot. Schick, nicht wahr? Und es ist momentan der letzte Schrei. Falls ein bisschen Marketingmaterial fertig bin, dann wird sich der VB in warmen Semmeln verkaufen. Egal, über die VB kannst du jederzeit mit mir kommunizieren. Vielleicht können wir das ja später kurz ausprobieren. Drücke Plus, um einen Blick auf den VB zu werfen. Der zeigt unter anderem auch an, welche Aufgabe du gerade lösen sollst. Nützlich, nicht wahr? Aber ich habe noch etwas für dich. Say what? Diesen Detektografen solltest du als allerdings. Gott vertelle, diesen Detektografen solltest du als allerseits für mich hinauf. Hä? Es ist schon hure früh am Morgen. Diesen Detektorgrafen solltest du als allererstes für mich im Aufzug anbringen. Got it. Got it. Oh yeah. Luigi Number One. Was genau ist das denn, Leute, später? Jetzt geh und installiere ihn zunächst einmal. Also begib dich zum Aufzug. Ich verlasse mich auf die Luigi. Sorry. Okay, da kann ich also zwischen den Modi ändern. Ich kann zum Titelbildschirm zurück. Uiuiui. Ui, ui. Hotel erforschen. Karte. Wir haben eine Karte. Dum, bum, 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 bum. Okay, ich kann zwischen den Etagen wechseln, aber die kennen ja alle natürlich noch nicht. Warte, wir sind im 5. Ich wohne im 5. Ihr solltet die 5. Etage kennen. Egal. Okay, B1 haben wir mich da. Ebene 1. Okay, Ebene. Wir haben noch eine Ebene. Okay, zurück. Karte da. Zurück zum dritten Bildschirm. Nein, ist schon gut. Mehrspieler. Nein, mit eingetreten. Nein. Leitfaden anstellen. Galerie. Da ist ein Shop. Shop. Was ist Shop? Galerie. Geisterjuwel. Geister. Fünf Schlingel. Ah. Schlingel. Ein Es gibt 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Arten von Geistern. Okay, gut zu wissen. Juwelen haben wir, glaube ich, zwei. Genau, die zwei. Was, es gibt so viel. Ah, in B1, diese Ecke in B1 sind so viele Juwelen. In B2 gibt es auch die auch noch. Uiuiuiui. Ui, ui. Wir haben einiges zu sammeln, meine Freunde. Und gewisse weiss ich auch, wo sie sind. Ich würde gerne das Hotel erforschen. Weil mit unserem neuen Staub... Oh, jetzt haben wir eine Karte noch rechts. Mit unserem neuen Staubsaugerli haben wir sehr viele neue Wege, die wir können entdecken, beforschen, anforschen, umforschen. Du weißt, was ich will sagen. Da oben sind doch immer noch die Goldbarren im Jahr. Nö, die sind weg. Schade. Okay, Luigi, laufen mal ein bisschen um. Er läuft recht schnell, aber sobald ich mit dem rechten Stick umschaue, so, läuft er nicht mehr so schnell. Wow. Kann man das nicht auftun? Luigi, auftun. Kann man das einsaugen? Nein, ist es gross. Aber ich glaube, den kann ich einsaugen. Wow. Und wie? Okay. Tun wir das da. Okay, also nicht genützt. Das da. Like, what about now? Shit. Aber nur gerne da rein. Wenn kann ich Fluigi sein? Fluigi kommt da rein. Okay. Ich was like. Nein, da, genau. Ah Mann, ich muss mit X in Dragoner spinnen, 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 spinnen. Hat auch ein bisschen Geld gegeben. Nicht so viel mit der goldigen Spinnen, aber hey, wir nehmen es. Hey, die Spinnen sind vorher alle noch nicht da gewesen. Wir nehmen sie mit. Da. Spinnen. Okay, das scheinen jetzt normale Gegner zu sein oder irgendwie, keine Ahnung. Das ist 2500 Geld. Wie viel Geld habt ihr? Da jetzt Licht. Beim letzten Mal hat es ja geheißen, Geld. Und jetzt nicht mehr. Auch gut. Okay. Ja, Frage ist, wo ich jetzt durch soll. Luigi, renn! Oder rennt ich wirklich? Hoi, hoi, hoi. Sehr gut. Wie sie Schnauze so hinterher strahlt. Jetzt kann man da Idiot auch nicht sagen, wo ich durch soll und wo nicht. Jetzt wird die Wäschküche ausgeräumt, als gäbe es nichts morgen. Was? So. Irgendwas müssen wir noch einen Druckstoss erzeugen. Eine Maus? Oh, die hat's geputzt. Ah, das Zeug ist unter Strom. Irgendwas muss ich können einen Strom ausschalten. Okay. Scheint's nicht jetzt. Fix dich mal. Wo war der Cash-Ding? What? Ist das so eine Geldwäscherei da? Verdammt. Da jetzt noch. Ei, da ist ja tolle Geld rum. Nein. Da. Geld. Ah, gut. Hast noch verwünscht. Und wann hört es da auf, Geld regnen? Nicht, dass ich etwas dagegen hätte, aber ich wollte es einfach wissen. Okay, jetzt. Oh, das sind schon mächtige Druckwellen, die wir hier verursachen, wenn hier die ganze Goldbar runterfallen. Okay, einmal da, das Regal räumen. Irgendwas sollte es etwas geben, wo du ja nicht darfst einsaugen. Holy shit. Damit du nicht den Anreiz hast, einfach blind überall durchsaugen, sondern dass du vielleicht auch hier ein bisschen müsstest aufpassen. Wäre so eine kleine Challenge, nicht? Nein, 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 nein. So. Bitte Geld. Mal probieren. Ja, unter dem Tisch hat es noch gehabt, das wissen wir ja. Wissen wir ja vom letzten Mal. So. Okay. Da noch Geld einsammeln. Ist jetzt früher ein bisschen langweiliger in Gegend. Oh, Geld, Geld, Geld. Einsammeln bin. Aber wir sind über einen Schweizer YouTube-Kanal, was erwartet ihr? Da wird Geld geschäffelt, nicht anders. Okay. Da wollte ich natürlich auch noch. Okay. Das Geld fängt recht schnell auf blinken, wenn es mal am Boden ist, aber ich glaube, man hat recht viel Zeit. Was man hier alles findet. Wenn man nur ein bisschen kreativ ist und ein bisschen umschaut und ein bisschen ausprobiert. Die Zeit drängt, Luigi. Beeil dich mit der Konstellation des Geografen. Ja. Aber ich will das ausschalten. Ah! Nö. Wie kann ich eine Wäschmaschine ausschalten? Aber die wird auch mit dem Strom zusammenhängen, den ich nachher wird ausschalten können. Darum lassen wir das mal sein. Und Säbeln. So, Säbeln. Weiter, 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 weiter. Das haben wir alles schon gesehen, alles schon gemacht. Los, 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 los. Gehen wir da rein. Was machst du denn, Luigi? Geht's im Aufzug? Ah, stimmt, da ist ja der Aufzug. Nee. Was ein Aufzug? So. Und so jetzt installieren. Ah, die Knöpfe natürlich auch noch. Got it. Ich erinnere mich an Jimmy Neutron vom Style her. Hallo Luigi, die Installation ist hoffentlich geglückt. Dann erkläre ich dir nur, was der Apparat kann. Nun, er speichert, an welche Etagen der Aufzug erreichen kann und sammelt auch Daten über sie. Die extrahierten Daten werden dann auf dem Monitor angezeigt. Die sind nicht genial. Hier, nimm doch einen Aufzugsknopf, wie du gerne und setze ihn in die Panel ein. Oh yeah, here we go. Gespenstisch. Oh yeah. Und schon ganz egal, eine neue Etagen aufrufen. Ich habe noch eine Überraschung, Luigi. Das Gerät mit dem VB vernetzt. Die Kartendaten werden immer gleich in den VB übertragen, sodass du die Karte jederzeit und überall ansehen kannst. Wenn du die Karten in einer Etage vom VB-Menü aus öffnest, werden die Werte da angesagt. Vergiss es ja nicht. Die Karte ist wichtig, Luigi. Für das Erforschen unbekannter Etagen ist sie geradezu unerlässlich. Bei deinem Erkunden des Hotels oder des stets eine Priorität gehören, Aufzugsknöpfe zu ergattern. Du kannst nur mit Hilfe dieser Knöpfe nach unerforschten Etagen erreichen und vielleicht findest du noch dort einige Begleiter. Kann ich nicht laufen. Steigen, Treppe. Seht ihr das etwas? Nach eines Abend wieder loslegst, Luigi, wie sollte denn die Kommunikation mit dem VB ausprobieren? Öffne mit Hilfe von Plus den VB und werde mit Igitt sprechen, ein Kinderspiel, also los, Luigi. Oh. Jetzt haben wir doch jetzt Menü. Es, Tast, 1, 2, 3, hier spricht Igitt, das größte Genie hier vor Ort. Ich bin laut und deutlich zu verstehen. Fantastisch. Die Kommunikation ist mit dem VB funktioniert einwandfrei. Du kannst mich mit dem Gerät also jederzeit kontaktieren. Im Ernstfall funktioniert alles wie bei unserem Test. Gerade Luigi nutzt alles ruhig und macht in schwierige Situationen, die weiß womöglich Rat. Noch was. Mit Hilfe von VB kannst du auch das Protokoll einer Arbeit abrufen. Wenn du mich kontaktierst, werde ich hier Optionen anbieten. Soweit, so gut. Das Testen meiner Empfindungen macht ja Spaß. Und wieder Arbeit. Ich hätte auch gleich einen Auftrag für dich. Du kannst ja jetzt mit dem Aufzug E5 erreichen, nicht wahr? Auf der Etage war mein Zimmer. Scheiße. Und im nächsten Zimmer ist mein Koffer. Den musst du mich unbedingt besorgen, Luigi. Mein Zimmer. Nummer war verfickt. Ich weiß nicht, welches Zimmer ich hatte. Naja, egal, das ist eine Karte, die du nachsehen kannst. Wenn du Glück hast, versuche lebendig zurückzukehren. Und wieso kommt er nicht mit? Karte. Jetzt sollte ich eigentlich die Karte vom 5 noch anschauen. 1. Das ist jetzt die Lobby da, hä? Jawollo, da müssen wir auch noch schnell rein. Uiuiui. Ui. Okay. Neue Etage, da. Etage 5. Ich glaube im Fall, das ist mein Zimmer. Mario, Peach. Lift ist da, das sind da Toads irgendwie. Da hat's Toads. Da müsste Iggy da sein. Ich weiß doch nicht, keine Ahnung. Nein, wie kommst du da rein? Ah, der Mario, der Balkon. Merken wir uns. Okay. Wir gehen in dem Fall in die Etage 5. Ja, da bin ich 6. Ja, ich will natürlich noch alles erkunden, was ich so erkunden. So. Da zum Beispiel. Komm. Können wir auch umschmeißen. Ich kann alles umschießen, aber da nicht. Wirf um die Scheiße. Irgendwas wird das abfackeln. Kann ich irgendwie auf der Karte etwas markieren, setzen? Zurück, Etage, Zoom, Cursor, Ebene. Nein. Okay. Das wäre jetzt noch hilfreich gewesen. Irgendwie. Okay, aber da scheint nicht mehr viel zu sein. Das ist so eine kleine Lobby, ein Lounge so quasi. Okay, hier habe ich noch wollen, eigentlich das hier anflashen. Genau. Aha. Rum, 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 rum. Oh, Moneten, Moneten. Oh, money, money. So. X nimmt mir den Juwel mit. Jawohl, ja. Cool. Okay. Das habe ich nämlich vergessen gehabt. Dann bin ich immer noch der Meinung, dass man da irgendwie runterholen kann. Ansaugen kann ich nicht, wegsaugen kann ich nicht. Merken wir uns. Dass wir da wahrscheinlich, wie gesagt, irgendeinen Druckstoß nach vorne werden bekommen und dann kann ich mit dem vermutlich ich weiß nie, wie oft ich muss Sachen stampfen, um den vollen Wert rauszubekommen. Eine starke Druckwelle, wo wir nachher das Ding dort können gehen, aber schiessen. Okay, die Statue da ist, glaube ich. Was hat das gebracht? Okay, ich kann die Richtung auseinandernehmen, aber wegen dem sind wir ja eigentlich nicht da. Ah, Werkzeugkoffer. So. Aha. Mit viel Donuts und halt eben auch Geld. Okay, dann ist, glaube ich, die Lobby soweit wieder abgeschlossen. Gehen wir ein Stockwerk rauf. Da haben wir ja den Iggy getroffen. Eben, und genau die Wände hier, die muss ich auch irgendwie können, naja, kaputt machen. Darum, nein, kommen wir nicht rein. Das ist der Liftboy. Warum können wir nicht Treppen nehmen? Das muss ein... Gibt es überhaupt Treppen? Naja. Glaube ich irgendwie nicht. Also, mal da rein. Oder Immanuel geht gefangen gehalten worden ist. Ich gehe mal da rein nochmal. Nö, das ist irgendwie... Komm jetzt, schaffst! Dang it! Okay. Stimmt, ich habe ja eine Karte. Ja, die Karte brauche ich nicht mehr, weil ich habe ja jetzt eine richtige Karte. Eine Übersichtskarte von der Etage 1 sind wir. So sind wir im 1. Weird. Okay, wir sind jetzt irgendwie da oben innen. Da ist der Iggy-Room. Check's nicht ganz. Wahrscheinlich sind wir jetzt irgendwie Teil von der Etage 2. Aber weil ich die Karte noch nicht habe, sehe ich noch nicht alles. Fair enough. Ich glaube, das Zimmer haben wir zu Genüge ausgeräumt. Ja, komm, komm, komm. Ja, jawohl. Jawohl, jawohl. Oh. Dann, ich glaube, das wird auch länger in einem Schlag. Wenn ich mich nicht so dämlich anstellen würde. Hoppala. So. Und weg. Alright. Geil. Da kann ich da rein. So. Da noch schnell blasen. Sie. Up. Nein. Eine Spinne jetzt aber da hinten. Wie muss da reinkommen? Ja, wie wär's mit einfach überall laufen? Bam, bam, bam. Los, los, los. Da scheint Ende Gelände zu sein. Okay. Ist akzeptiert. Ah, nein, nicht akzeptiert. Jawollo! Gib ein bisschen Geld. Haben wir sie doch noch verrutscht, der kleine Achtbeiner. Gar nicht mehr höchst. Doch, die ist offen. Okay. So, ich entschuldige mich für die kleine Exkursion. Wir gehen jetzt, was gehst, was hast, in den 5. Stock. Da. In den 5. Stock. Ich höre Mäuse. Lustig, dass das Zimmer da verschlossen ist. Beziehungsweise es gar nicht so nach einer Tür aussieht. Hey, da ist noch etwas. Nicht viel, aber wir nehmen es mit. Jawohl! Hey, hey! Da. Und wir gehen in den nächsten Raum. Zurück zum Lift. Bam, bam, bam. So. Bitte. Darf ich noch wählen? Wir sind 5. Wo unsere Zimmer waren. Und dort müssen wir ja auch noch jede Menge Cash und so weiter holen. Darum bin ich eigentlich extrem froh, dass wir recht früh vor der Story gerade noch mal am Anfang zugeschickt werden, dass wir unser Zeug noch nachholen können. Finde ich gut. Was ich weniger gut finde, ist, dass die Liftfahrten so lang gehen. Da ist ein Spiegel dort. Da haben wir auch die unangenehme Begegnung mit dem König Bubu. Darum hat der Leute. Ba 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 bam ba ba bam bam ba bam. Yeah. So, ich nehme nicht ab. Na gut. Wie geil! Es ist ein Telefon pro VR. What? Ah, Luigi ist gerade Versuches angefangen, was es davon endlich. Dein Schreckweg Flu hat eine neue Funktion mit dem passenden Namen Saugschuss. Damit kannst du so manchen Geist effektiver bekämpfen. Drücke Y, um eine Gummisaugblockade. Danke! Habe ich voll nicht gebraucht. Die auf der Ebene glatt Fläche haftet. Wenn du mit deinem Schreckweg-Flu an das Seil saugst und dann A drückst, kannst du erst dann Objekte zerren und dann zerschmettern. Fang am besten gleich mit dem Saugblocken und zu verschießen. Übung macht den Meister. Ah, und vergiss nicht meinen Koffer, Luigi. Plop, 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 plop. Sie Koffer, ich will aber meine... Gut. Ah, das ist für die Kofferblockade. Nicht einmal unbedingt für die... Nochmal Trash. Und dann kann ich das ziehen. So. Hä? Schießen, packen, ziehen. Der andere ist auch effektiv zu gross. Hm. Interesting. Nochmal Probieren. Zack. Na, a, Bratsch. Okay, ganz leicht. Geht ganz leicht. Mal schauen, ob das hier auch so ist. Nein, saugen, ziehen. Nein. Aber das sind meine Zimmer. Ah Mann, wie komme ich jetzt da durch? Nein. Dummy sich. Ah, ich wollte doch noch in mein Zimmer wollen. Okay, eine schicke Lobby. Ui, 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 ui. Jede Menge Geld und Hot Pockets. Was wollt ihr mit Hot Pockets? Da nehmen wir. Aber. Und aber. Oh. Da geht Party ab. Ich will auch eine Party. Ah, hinter dem Dings da geht's weiter. Kann ich da verschieben? Hm. Zuerst mal den da wegnehmen. Oh fuck, sorry. So, ziehen und weg. Jawohl! Da noch nehmen, ziehen. Weg. Das Geld einsammeln. Wo kommt Geld her? Da, Vorhang. Aber. Ah. Vorhang nehmen. Weglaufen, an und wegziehen. Genau. Vorhang nehmen. Vorhang nehmen, sagt er. So. Nehmen und weg. Okay. Jetzt kann ich wenigstens. Gib doch einfach gerade alles auf einmal. Hoppala. Kann ich jetzt das hier so nehmen, suchen? Jawohl! Oh oh. Wir sind im 5. Stock, ja. Ich glaube, das langt für den Tod. Holy, ich kann nicht so durchlaufen. Aber merci, aber ich bin noch nicht fertig mit der Kunde. Oh Mann, so viele neue Wege stehen wir jetzt auf. Den noch nehmen, packen. Wo ist er? Okay, der haftet da nicht. Schnell testen. Nein, haftet nicht. Tack. Ja! Au! Geht doch! Da ist natürlich auch noch Geld. Ich muss doch jetzt noch Geld rumliegt. So. Rein, sammeln. Okay. Mal schauen, was du hast Koch jetzt bieten hat. Momentan gar nicht, okay. Oi, oi, oi. Alles wird vernichtet. Nichts bleibt zurück. Von mir. Da hat es noch Geld. Ah, die schon gesehen. Kein Problem. Nehmen wir mit. Hey, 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 wie viel? Cool. Ein Herz. Hätte ich aber nachher gebraucht. Nicht jetzt. So. Die zwei nehmen wir dann mit. Okay. Nicht das Blaue da. Geld? Nein, das interessiert es mich auch nicht. So. Kann ich jetzt da auch irgendwie plopp. Nein, zügeln. Oh, yes! Got it! Geil! Das ist ja richtig eine neue Welt, die sich mir da öffnet. Da sind jetzt die anderen zwei Glünke, die mit dem Toilettenpapier gespielt haben. Spinnen! Nehmen wir noch schnell mit. Spinnen! Du musst dich gar nicht wehren. Oh. Ja, Blödsinn zu machen, Luigi. Geh zu meinem Zimmer und schnapp dort einen Koffer. Nee, ich muss jetzt die Wäsche waschen. So. Falls du den Ding verlässt, kannst du jederzeit eine Karte und eine Phoebe aufrufen und das sehen, wo du gerade bist. Beeil dich. Nö. Nein. Ich würde jetzt noch ein bisschen schauen. Das Fenster kaputt machen. Okay, er hebt nicht. Wenn er nicht haftet, heisst das für mich, da geht's nichts zu machen. Oh, jede Menge Säckchen. Oh, wow. Kann ich? Ja. Oh! Eine Geistenswandlung. Grosse. Ah! Wie kann ich das verlängern? Wie kann ich die Zeit verlängern? Weiss es jemand? Kommentar nicht. Und jetzt muss ich aber. Hure Stress da. Ah, wah. Weg, weg, weg. Und ja, bratsch. Oh, bratsch. Oh, bratsch. Ja, bratsch. Jawoll. Das wird ein easy Kampf. Also mal ab. So. Schießen. Ziehen. Was hätte das sollen bringen? Hat er jetzt KP verloren oder so? Das muss nicht raus, das muss rein. Hure Siech, hure Geist hat mir Geld geklaut. Oder er hat es zumindest versucht. Das können wir auch noch auftun einfach. Ey, wieder ein neuer Weg. Unten im Wäschküche können wir jetzt endlich an diesen Juwel kommen. So, der Igitt wird langsam ungeduldig. Ich habe langsam Hunger. Jetzt machen wir das folgendermaßen. Oh, komm grad. Hallo. Sie hat sich verwählt. Okay. Ich wollte schnell schauen, ob ich da irgendwie. Oh, ich habe viel zu viel Wege und ich kann wählen. Ich gehe schnell da unten in der Wäschküche den Juwel holen. Ich glaube, ihr wisst welchen. Wir sehen uns dort. Oh yeah. Jede Menge Cash. Okay, ich befürchte langsam, dass ich immer die Plakate wegnehme. Nützt gar nicht, weil die kommen wieder. Dummerweise. Naja, beim nächsten Mal gehe ich da raus schauen, was also passiert. Und vielleicht finden wir mich jetzt in Koffer noch, wer weiß. Heute war es ein bisschen langweilig, ich weiß, tut mir leid, aber ich habe eine, naja, lange Nacht hinter mir. Ja, ja, es geht demnächst weiter mit der neuen Folge. Ich hoffe, Sie sind dann mit dabei. Bis dahin und ciao.